Du liebst mich nicht Spätestens schwule oder was? Nö Wir sagen Jooooooooooooooooooo Das ist ja ne gute Grüße Leute! Heute gibts wieder ein Erraten Video. Und zwar diesmal mit Youtubers-Songs Anhand von zwei Versen, bzw. Lines versuchen wir ein Song eines bekannten Youtubers Auf der fall, die Twitter-In zu erraten Die YouTuberin Der Assking gewinnt Der gewinnt jetzt schon das Schnick-Schack-Schuck, Leute. Schnick-Schack-Schuck! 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 Ach, Scheiße! Der Ass-King ist beharrlich. Die erste Line. Ziehen wir mal eine Line. Ich glaube, das ist überschwer. Die brauche ich. Ja, okay. Meine Welt wäre noch immer grau, wenn du sie nicht bemalt hättest. Jetzt ist alles bunt mit tausenden von Farbklecksen. Meine Welt wäre noch immer grau. Kenn ich auf jeden Fall nicht. Kenn ich bestimmt, aber sag mir jetzt gerade nichts. Ich könnte es mir auf jeden Fall bei Lion vorstellen. Ich könnte es mir eher nicht bei KF vorstellen. Vielleicht sagt dir der magische Handfurz ja was. Also den Song weiß ich da nicht. Kann ich nicht sagen, weil ich keinen Song so wirklich von denen kenne. Aber ich sag trotzdem ein bisschen die Loris. Komplett falsch. Komplett falsch. Warum bleibst du nicht bei deinen ersten Gedanken? Es war Lion. Echt was Lion? Oh Mann. Und sogar mit seinem Hit. Wie heißt der? Komm mit. Meine Welt wäre noch immer grau, wenn du sie nicht bemalt hättest. Bis jetzt ist alles bunt mit tausenden von Farbklecksen. Komm mit. Hey, ich zeig dir meinen Kopf. Ja, das Lied kenn ich auf jeden Fall. Aber gut, Lion, ich war schon mal auf dem richtigen Riecher so. Er war auf dem richtigen Riecher. Auf der richtigen Fährte so ein bisschen. Leute, ratet wieder mit. Wir wollen euer Wissen testen. Seid ihr gut informiert? Es geht immer weiter hoch. Keine Hürde ist zu groß. Du musst dein Leben leben. Wir sind irgendwann mal tot. Oh scheiße. Es klingt ultra nach KF. Die Lochis würden sowas niemals machen. Die würden nur so sagen. Yolo, Yolo, swag. Lion, auch never. Ich sag einfach KF. Hier das, was Sam Hyatt gedreht hat. Wie heißt das? Relikt der letzte Nacht ist das? Komplett richtig. Nein, Schocker. Das hört sich zu gut an. Also es ist tatsächlich Lion von seinem Löwenkind Album. Aber KF ist ein Feature drauf. Wie wir beide immer Lion nehmen. Und das Lied heißt Alle Gleich. Es geht immer weiter hoch. Deine Hürde ist zu groß. Du musst dein Leben leben. Wir sind irgendwann mal tot. Lion auch never. Wir stehen vorm Altar. Du schaust mir in die Augen. Ich schaue zu deiner Schwester. Auf ihre dicken Trauben. Apecrime. Also es ist auf jeden Fall Apecrime. Warte, warte, ich muss das Lied zu Ende singen. Ach, ich muss so pissen. Ich trau mich nicht. Ja, siehst du, das war echt einfach. Ich trau mich nicht. Und das war sogar von Jan der Part. Wir stehen vorm Altar. Du schaust mir in die Augen. Wie schaust du deiner Schwester auf ihre dicken Trauben. Einen ganzen Punkt, Mann. Boah, Junge. Ist weniger mehr oder mehr einfach weniger? Zu voll oder leer? Was wünsche ich mir seniger? Na, geht's noch, Alter. Nimmst auch nur solche komischen Lieder. Okay, Leute, ich geh mal kurz pissen. Ist mehr einfach mehr und weniger weniger oder so? Ja, genau. Die Lochis würden aber in Plural reden, denk ich mal. Ich sag jetzt mal T-Zone. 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 Ich kenn wirklich nur doppel eben. Dann sag ich halt doppel eben. Das ist die Lochis durch die Wand featuring Kayle. Die Lochis würden aber in Plural reden. Is weniger, mehr oder mehr einfach weniger. Zu voll oder leer. Was wünsch ich mir Seniger? Scheiße, Junge. Und dann sag ich nur das sind die nicht. Was bin ich dumm? Hey, das ist unsere Zeit. Sag, bist du bereit? Ja, du bist denn das? Sag bist du bereit? Du bist DJ deines Lebens. Was? Du bist DJ deines Lebens? Was ist das denn? Vielleicht ist das Lied ja von... Ich sag John Cena. Was für der DJ? Ich sag YTT letzte Sommer. Halt einmal! Ich glaube TC rappt das am Ende oder so zu dem Tor. Weiß ich nicht. Weißt du das? Echt? Nee, komplett falsch. Das sind die Lochis. Echt die Lochis. Komm, lasst uns rausgehen. Ab geht's. Du bist DJ deines Lebens? Will den Bass von Love und Schrei? Das hört sich alles gleich? Hier mein kleiner Ausschnitt, wo Lars im Musikvideo von YTT rumtanzt. Nice. Ich hatte keine Perspektive. Ich mach die Ausbildung nur Mom und Dad zuliebe. Das klingt schon wieder nach KF. Dreimal KF, irgendwann stimmt's. Ja, ist doch eigentlich ne gute Taktik. Ja, ich will wenigstens einen Punkt. Einen halben. Du bist nicht so tot, Erdarm. Ich glaub du wirst aus dem Fenster springen. Es ist Bring Me The Horizon Leute, Bring Me The Horizon. Stillen O'Brien. T-Zone mit, hab ich nicht schon mal gesagt T-Zone mit Doppel-Leben? Mhm. Dann sag ich das jetzt nochmal. Ist richtig. Nein, ist es nicht. Doch, das ist richtig. Lügt nicht, Junge. Es ist erschwörig, das ist richtig. Nein. Ich hatte keine Perspektive, ich mach die Ausbildung nur Mom und Dad zuliebe. Ihr habt das jetzt wahrscheinlich so in einer Minute gesehen. In echt sitz ich jetzt seit 20 und überlege. Doppel-Leben. Doppel-Leben, doppel-Leben. So geht das. Lass mal fliegen und hier weg. Wir sind haier als die Wolken. Boah, kenn ich auf jeden Fall. Aber das ist voll schwierig dann darauf zu... Boah, echt? Boah, scheiße. Du musst jetzt nicht beten, Junge. Der wird dir auch nicht helfen. Ich weiß nicht, ob es KF oder Liant ist. Also im Moment sagt mein Kopf mir, dass irgendwas die Richtung ist. Bauch sagt Kopf. Nein. Allein kommt eigentlich nicht was aus dem Text, würde ich sagen. Das heißt, das ist auf jeden Fall KF. Also Relikte letzter Nacht ist es nicht. Wir sein ist es auch nicht. Hat er nicht irgend so einen Song mit Lass uns raus oder so? Wäre KF? Hau ab oder irgendwie sowas. Ich sag, das ist jetzt KF mit Hau ab. Mit Lass uns raus hat es diesen Song gekippt. Sie kennen dich, sie kennen mich. Lass mal fliegen und hier weg, wir sind höher als die Wolken. Ist das echt von Wir sein? Wir sein ist es auch nicht. Du hast einen halben Punkt, Junge. Sei glücklich, ey. Warum bist du so naiv und blind? Warum denkst du, dass es Liebe ist? Ich bin auf jeden Fall KF. Scheiße, ich muss nochmal pinkeln. Was richtig nice gewesen wäre, wäre gewesen, wenn du das Lied von den Lochis genommen hättest, dieses Mach es jetzt, sonst bin ich weg. Bin ich weeeeg. Lass dein Like für die Lochis da. Junge, ich mach mich hier zum Affen, ich sag jedes Mal KF. Irgendwann muss es doch stimmen. Ich sag KF. Ich chill am Glockenturm, sag ich heißt das Lied. Mann, ich kenn's nicht. Das ist deine letzte Antwort. Ja. KF ist richtig? Junge, lügt nicht. Doch, wirklich. Okay. Unentschieden. 1,5 zu 1,5 geht's hier aus. Ich chill am Glockenturm, Leute. Ist nicht ich chill am Glockenturm, sondern es heißt warum. Bist du so naiv und blöd? Warum denkst du, dass das Liebe ist? Ja, okay, Freunde. Damit geht's mal wieder unentschieden aus. Wie viel habt ihr... Wie sonst auch immer. Wie viel habt ihr erraten, Leute? Schatzi, guck duuuu. So, wir hoffen, es hat euch gefallen und ihr seid fly am Bienen. Ja, wir sehen uns dann natürlich wieder im nächsten Video. Lasst mal ein Like da, wenn ihr das Joke-Schild gefunden habt. Wenn ihr es gut fandet, wenn ihr die Lochis mögt, wenn ihr uns mögt. Einfach Likes, Dallas. Tschau!